sprechen darf. Also ich bin schon vorgestellt worden. Ich sage vielleicht noch 2 Sätze für alle, die mich nicht kennen. Ich komme aus Salzburg, aus einer ganz großen Familie. Wir sind 10 Kinder. Ich bin der 9., 5 Buben und 5 Mädel. Ich habe mein Leben relativ gut gemeistert, obwohl ich 5 ältere Schwestern habe. Das ist einfach. Habe eine Mami, wo ich glaube, dass sie eine Heilige ist. Sie ist gestorben vor 10 Jahren, sie ist auch noch nicht kanonisiert von der Kirche, das ist aber nicht so wichtig. Aber ihr Leben war amazing. Ganz nah am Herzen Jesu. Und sie war eine Mami durch und durch. Und ich habe sicher ganz viel auch von ihr mitbekommen und von ihrem Gebeten mitbekommen. Zum lebendigen Glauben habe ich gefunden, da war ich 16. Da habe ich eine von meinen 5 Schwestern damals eingeladen, nach Medjugorje mitzukommen, für alle, die Medjugorje von euch kennen. Das war noch sehr früh, die Erscheinungen begannen 81, am 24. Juni. Und hat die Sophie gesagt, wir sind jetzt gerade in diesen Gnadentagen, 40 Jahre Medjugorje. Und ich bin im Jahr 83, also 2 Jahre nach der ersten Erscheinung, das erste Mal nach Medjugorje gekommen. Bis dahin war mein Glaube sehr viel, was wir einfach machen mussten, das sage ich jetzt mit einer Hochachtung, machen mussten, die Gebete zu Hause, die Kirchgänge am Sonntag, die Traditionen, alles Mögliche. Und es war alles so wie ein Stück hartes Schwarzbrot. So war der Glaube die ersten 16 Jahre, ein Stück hartes Schwarzbrot, wo die Zähne ab und zu stecken geblieben sind. Und dann in Medjugorje begann für mich eine neue Tür. In Medjugorje habe ich Jesus kennengelernt und habe die Schönheit des Glaubens und der Kirche kennengelernt. Das war vor vielen, vielen Jahren. Und seitdem wird es immer mehr, wenn man dran bleibt, wenn man einmal von diesem süßen Wein, so sage ich das bildlich, kostet, dann wird es immer mehr. Und deswegen braucht es auch den Timer, weil wenn ich frei reden dürfte, dann würdet ihr alle einschlafen, wahrscheinlich, weil es spät wird und ich falle aus dem Fenster und auch den Wunder damals mit meinem Apostel Paulus. Ich freue mich sehr, dass ich heute Abend hier sein darf, bei euch in Stuttgart. Ich kenne Stuttgart nicht sehr gut. Ich weiß natürlich, was Fußball betrifft, wer Stuttgart ist. Und einmal war ich hier vor vielen Jahren in dieser großen Halle, Konferenzhalle, Schleierhalle, genau, bei einem großen Treffen, ich glaube, der Populargemeinschaft, da bin ich damals eingeladen worden. Also das sind so meine 2 Anhaltepunkte von Stuttgart. Meine Anreise war sehr spannend. Ich durfte also die ganzen Nebenstraßen von Stuttgart umfahren, da habe ich mein Navi durchgeführt. Das war ein schöner Ausdruck, also ich kenne alles schon ganz gut. Worüber werde ich heute Abend sprechen? Ich möchte anfangen, also alle, die mich kennen, werden schmunzeln. Es ist soweit, dass ich ein bisschen eine Quelle brauche, aber nur wenn der Text ganz klein ist. Ich möchte anfangen mit ein paar Sätzen aus einem Text, wo ich finde, als Christ, als lebendiger Christ, als hingegebener Christ, ich habe Theologie studiert und auch Religionspädagogik studiert und da muss man auch einiges lesen und ich bin in der Jugendarbeit tätig, sollte man auch einiges lesen und sich ein bisschen fortbilden. Aber der Text, der mich im Moment, seit vielen Jahren, am meisten berührt, am tiefsten ins Herz trifft, ist ein Text von einem Engländer, einem Anglikaner, der heißt Pete Craig. Er ist der Gründer der 24-7-Bewegung in England, einer riesigen Gebetsbewegung. Er hat das Buch geschrieben, Red Moon Rising, also der rote Mond, der aufgeht. Das geht auf den Propheten Joel 3 zurück, auf diese Ausgießung des Geistes. Und er schreibt in seinem Buch Red Moon Rising ganz am Schluss eine Seite und diese Seite lautet, was ist die Vision? Und ich kann mich voll in diese Vision mit hineinklicken, aber nicht nur ich, sondern wir erleben ja im Moment auf der ganzen Welt, also nicht nur in der katholischen Kirche, sondern über den ganzen, ich nenne das den Leib Christi, also Leib Christi heißt für mich alle Christen. Wir erleben ja im Moment auf der ganzen Welt etwas ganz Erstaunliches. Auf der einen Seite, wenn man nicht den Insiderblick hat, dann sagt man, es wird also in unserem Breitengrad eher immer weniger und es wird eher immer nüchterner und es wird eher immer ärmer und die Streitereien werden eher immer größer. Das ist die eine Seite. Und die zweite Seite ist, dass wir einen Aufbruch und eine Erweckung erleben auf der ganzen Welt, wie es sie wahrscheinlich seit dem Tag, wo Jesus bei uns war, oder seit der Zeit, wo Jesus bei uns war, noch nie gegeben hat. Etwas ganz Erstaunliches passiert in diesen Tagen und in diesem Zeitabschnitt. Die Mutter Gottes in Medjugorje sagt seit 40 Jahren, das ist eine Zeit der Gnade, sagt sie jedes Mal. Das ist eine besondere Zeit der Gnade. Es sind Prüfungen, es sind Läuterungen, es gibt
Schwieriges. Und Pete Greig fasst das in einem Text zusammen und ich lese euch jetzt nur ein paar Zeilen vor. Verzeiht, wenn ihr vielleicht ein bisschen überfordert seid, weil es ist ziemlich am Punkt geschrieben. Und dann geht von dem Text weiter, was ich heute Abend sagen möchte. Er sagt, die Vision ist Jesus. Wenn ich zu jungen Leuten spreche, dann muss ich immer sagen, ich muss auf Englisch sagen, weil es noch stärker ist. The vision is Jesus. Amen. The vision is Jesus. Und das ist das wenn ich das darf, ich kenne die meisten von euch nicht, wenn ich euch etwas zusprechen darf, wenn ich etwas in euer Leben hineinsprechen darf, liebe Freunde, the vision is Jesus. Und die Kirche, die ich so sehr liebe, ich habe vergessen was zu sagen, ich bin Diakon seit 3 Monaten, also ganz frisch, ich bin im Herzen gegrüßt, ich liebe diese Kirche, aber ich leide auch mit und für diese Kirche. Und the vision is Jesus. The vision ist nicht irgendein synodaler Weg. Ich möchte keine zu schwierigen Dinge ansprechen. The vision sind nicht irgendwelche Reformationen in unserer Kirche. The vision sind nicht irgendwelche großen Pfadzusammenlegungen. Ist es nicht. The vision is Jesus. Je mehr wir wieder zu ihm zurückkommen, je mehr wir wieder ihn kennenlernen, je mehr wir wieder ihm nachfolgen, desto mehr Menschen werden wieder kommen. Je mehr die Zeichen und Wunder der Urkirche wieder passieren werden, desto voller werden unsere Gottesdienste werden. Weil die Sehnsucht in jedem Herzen, ist so groß. Also, wir werden zum Schluss applaudieren, okay? Die Sehnsucht in jedem Herzen, von jedem Menschen, ist so groß. Aber das Problem ist, wisst ihr, dass wir diese Orte nicht mehr haben. Wir haben diese Orte nicht mehr. Das ist ja ein Glücksfall, dass es das hier gibt. Das ist ein Geschenk. Das ist ein Geschenk, das ihr zufällig erfahren habt. Einige von euch kommen hier immer wieder zum Gebet. Aber das ist der Traum, dass es diese Orte, wo Jesus angebetet wird, wieder mehr und mehr gibt, dann werden die Menschen wieder kommen. Werden sie Zeichen erfahren, Heilungen erfahren, Wunder erfahren. All jene, die heute in der Messe waren, haben im Evangelium einen wunderschönen Text gehört. 2 Wunderheilungen. Die Tochter des Jairus, die auferweckt worden ist, und diese blutflüssige Frau, die den Saum seines Gewandes berührt. Jesus, derselbe gestern, heute und Ewigkeit, das war nicht damals vor 2000 Jahren. Das passiert heute, wenn wir zu ihm kommen. Gut, jetzt kommt mein Text, nur ein paar Zeilen, es ist so herrlich. Also, the vision is Jesus. Und dann schreibt Pete Greig, der Jesus, den du nicht leugnen kannst, der dich total in Beschlag nimmt. Die Vision ist eine Armee von jungen Leuten. Sie sind frei von Materialismus. Sie essen Kaviar am Montag und Brotrinde am Dienstag. Und sie merken nicht einmal den Unterschied. Sie sind mobil wie der Wind und gehören den Nationen. Ihre Vision ist Heiligkeit. Heiligkeit, die den Augen wehtut. Sie lieben die anderen von ihren selbstmörderischen Abenteuern ins Leben zurück. Diese Helden sind am Montagmorgen genauso radikal wie am Sonntagabend. Sie haben es nicht nötig, sich einen großen Namen zu machen. Sie passen auf, sie wachen 24 Stunden am Tage, 7 Tage die Woche und 365 Tage im Jahr. Sie brechen die Traditionen, sie verbannen die Mittelmäßigkeit aus ihrer kuscheligen Sicherheit. Sie geben ihre Rechte auf, sie belächeln Etiketten und Big Names, verzichten auf das Notwendigste. Sie sind unglaublich cool und gefährlich attraktiv in ihrem Innersten und äußerlich, das kümmert sie kaum. Ihre DNA programmiert sie auf Jesus. Ihre Worte lassen im Supermarkt die Dämonen aufschreien. Ihre Gebete mobilisieren den Himmel und wecken den alten Traum von Eden wieder auf. Pete Greig spricht hier von dem, was gerade passiert, von einer neuen Generation von jungen Menschen. Ich habe das große Privileg, so viele von denen schon erlebt zu haben und gesehen zu haben, wobei ich immer sagen muss, unser Kontinent ist der ärmste von allen Kontinenten. Wenn ihr mal in einen anderen Kontinent geht, werdet ihr noch viel mehr erleben. Worüber möchte ich heute Abend noch sprechen? Ich möchte ein bisschen sprechen, weil wir feiern heute dieses Fest, dass die rote Taube landet. Verzeiht, das klingt ein bisschen strange. Die rote Taube ist das Logo unserer Gemeinschaft, steht für den Heiligen Geist, steht für die Feuertaube. Es gibt knapp 100 so Gruppierungen, die in unserer Gemeinschaft schon dabei sind. Und dieser Gebetskreis hier wird heute Abend sozusagen offiziell in dieses große Netzwerk aufgenommen. Da gibt es das Geschenk immer, diese Ikone der Heiligen Familie, da steht hinten drauf auch Landung der roten Loretto-Taube, 27.06.2021.
Und ich erzähle euch ein bisschen, wer wir sind. Ich erzähle euch ein bisschen, wer die Loreto-Gemeinschaft ist, weil ich glaube, dass wir ein Teil von diesem großen Movement sind, was der Heilige Geist im Moment auf der ganzen Welt tut. Unsere Gruppe kommt eigentlich aus Medjugorje im Jahr 1987, in der Karwoche 87 waren 50 junge Leute in Medjugorje und wir haben etwas so Besonderes erlebt, etwas so Starkes erlebt. Also ich habe jetzt nicht die Zeit, um all jenen, die Medjugorje nicht kennen, genau zu erklären, was dort passiert. Seit dem Juni 81 erscheint dort die Mutter Gottes und zwar bis zum heutigen Tag. Seit 40 Jahren. So etwas hat es in der Kirchengeschichte, so ein Phänomen hat es in der Kirchengeschichte noch nie gegeben. Die Medien wissen, warum sie nicht viel darüber berichten. Ich ermutige dich, wenn du noch nie in Medjugorje warst, fahr. Und zwar fahr bald. Fahr nicht zu lang. Fahr nach Medjugorje, mach dich auf, die Grenzen öffnen wieder, du testest dich ein bisschen, du bist getauft, gefirmt, gelesen, was auch immer, und du fahrst nach Medjugorje. Mach es. Wenn du schon einmal in Medjugorje warst, fahr wieder nach Medjugorje. Die Gospel sagt, es ist so eine Zeit der Gnade. Also für uns war das der Anfang, wir sind zurückgekommen, 50 junge Leute, und dann sind einige, ich war damals dabei, also ein kleines Bürschchen, dann sind einige Leute zu mir gekommen und haben gesagt, oh, das war so stark, was wir erlebt haben, das war so, wir haben so den Himmel gekostet, können wir nicht, wenn wir zurück nach Hause kommen, nach Österreich, mit irgendetwas weitermachen? Und dann habe ich gesagt, wisst ihr was, mein Problem ist, ich habe gerade, ich maturiere jetzt gerade und ich gehe von Salzburg weg, ich werde nach Wien gehen zum Studium. Dann sind die Wiener gekommen aus dem Bus und gesagt, oh, du kommst zu uns nach Wien, also lassen Sie in Wien etwas anfangen. Und dann haben wir in Wien angefangen am 4. Oktober, das wussten wir damals nicht, dass das Fest des Heiligen Franziskus war, also ein sehr schöner Start, am 4. Oktober 1987 uns in Wien in einer kleinen Studentenbude. Das war eine kleine Studentenbude, dort haben wir uns das erste Mal getroffen. Und wisst ihr, was das Tolle war? Wir hatten kein Programm. Ja, es gab kein Programm, wo wir gesagt haben, das müssen wir jetzt durcharbeiten, sondern unsere Herzen haben gebrannt und wir müssen zusammenkommen. Und dann haben wir 2 Dinge gemacht. Wir haben einen Rosenkranz gebetet, das haben wir in Medjugorje gelernt, und wir haben 3 Wurstsendungen hergerichtet. Das war mindestens so wichtig wie der Rosenkranz. Und dafür steht unsere Gemeinschaft für sehr viel Gebet und für gut Feiern danach, und beides ist urchristlich und beides ist kirchlich. Es war unser erster Gebetskreis, wir waren zu dritt, es war alles ganz nüchtern, wir waren 18 Jahre alt, niemand von uns konnte ein Musikinstrument, niemand konnte frei beten, wir waren alle 3 eher schüchtern und introvertiert. Also der Anfang war, sozusagen die Vorbedingungen waren alles andere als berauschend. Hätte man uns an diesem ersten Abend gesagt, wo wir zu dritt waren, ihr werdet euch eines Tages verdoppeln, wir hätten es nicht geglaubt. Hätte niemand geglaubt. Aber es brannte dieses Feuer. Wisst ihr, ich glaube, Neuanfang, Erneuerung muss immer durch das Feuer des Heiligen Geistes passieren. Nicht auf den Schreibtisch von irgendwelchen Oberscheinen, Entschuldigung, sondern die Erneuerung kann nur durch den Heiligen Geist kommen. Kann nur durch Jesus kommen. Und dann haben wir angefangen und wir waren so die Anfangsgegner. Und das Gute war, dass wir alle frisch angefangen haben zu studieren. Jetzt haben wir relativ viel Zeit gehabt, weil wir das Studium am Anfang nicht extrem ernst genommen haben. Und wir sind damals alle 3 Wochen nach Medjugorje gefahren. 1000 Kilometer von Wien, also nicht die schöne Autobahn so wie heute, sondern das waren noch Schotterstraßen und so. Aber wir waren so entzündet. Wir sind alle 3 Wochen gefahren, wir haben so einen alten Golf gehabt, so eine Gurke, und der Golf hatte 4 Plätze. Das heißt, es war immer ein Platz frei. Und wir 3 haben immer gebetet, unseren Rosenkranz für den Nächsten, der mitfahren wird. Und für uns interessant waren nur die Unbekehrten. Das haben wir seit der ersten Stunde drinnen. Wir wollen immer die Menschen mit Jesus in Kontakt bringen, die ihn noch nicht kennen. Und dann haben wir unseren Rosenkranz gebetet, dann haben wir gefastet am Freitag, oder sind wir in die Messe gegangen, jeden Tag immer für. Und dann ist einer gekommen und hat gesagt, mein Bruder oder mein bester Freund oder mein Kollege vom Studium, der neben mir sitzt. Und dann sind wir nach Medjugorje gefahren und das haben wir relativ schnell heraus gehabt. Du musst mindestens 3 Tage in Medjugorje sein, dann bekehrt sich. Du kannst bitte nehmen, was du willst. Ja, wen immer du willst, die schrägsten Vögel. Am 3. Tag hast du die Bekehrung. Der kommt weinend aus dem Beichtstuhl heraus, isst 3 Pizzas statt einer und beginnt mit einem neuen Leben. Diese Erfahrung haben wir alle 3 Wochen gemacht. Und dann ist unser Gebetsgeist gewachsen. Wir waren 4 und 5 und 6 und 7. Und das war so die Anfangsklicke. Und dann hat jemand gesagt, warum nur am Dienstag am Abend uns treffen wir für einen Rosenkranz und 7 Wurstsendungen, also waren wir schon 7. Jetzt haben wir uns jeden Tag in der Früh getroffen bei den Kapuzinern. Um 7 in der Früh, Studenten, 7 in der Früh, amazing, ja. Frühmesse bei den Kapuzinern und danach haben wir noch ein Rosenkranz
gezwitschert, dann haben wir einen Kaffee getrunken und dann sind wir auf die Uni gegangen. Dann hat irgendjemand gesagt, die Mutter wollte es nicht, wir sollten eigentlich 2 Rosenkranz im Medjugorje beten. Gut, 20 vor 7, erster Rosenkranz, 7 Messe, halb 8, zweiter Rosenkranz, Kaffee, Uni und Donnerstag schon nach Medjugorje gefahren mit dem nächsten, der dabei war. Eines Tages haben wir einen jungen Mann kennengelernt. Also ich muss Folgendes sagen, wir waren einmal von Anfang, also zunächst einmal sind wir marianisch. Unsere Gemeinschaft ist marianisch, unsere Gemeinschaft kommt aus Medjugorje, kommt aus dem Herzen der Mutter Gottes. Und das ist immer gut, falls ihr Geschwister sind, die nicht Katholiken sind oder Freikirchen sind, bitte verzeiht, einfach ausspucken, wenn dir diese Message zu steil ist. Für alle Katholiken, marianisch zu sein, ist immer gut, immer gut. Sie ist die Mami, sie ist die Mutter, sie haltet alles zusammen. Wenn man marianisch ist, ist man immer im Herzen der Kirche, das ist automatisch und das ist bei uns auch so. Du wirst niemanden finden, der die Mutter Gottes sehr verehrt, der den Rosenkranz betet und auf die Kirche hinknüppelt. So, das geht's nicht, gibt's nicht. Ja. Warum? Weil sie die Mutter der Kirche ist. Also wir sind marianisch, wir sind katholisch im Herzen der Kirche, wir haben einen affirmativen Zugang zur Kirche und nicht einen kritischen Zugang zur Kirche. Der heilige Franz von Sales sagt, mit einem Tropfen Honig werden wir mehr Fliegen fangen wie mit einem Fass Essig. Das ist der heilige Franz von Sales. Genial. Wir haben einen affirmativen Zugang zur Kirche, wo die Kirche ist die Braut Christi. Und sie ist wunderschön und sie ist noch nicht vollkommen und sie muss noch gereinigt werden und sie muss auch ihre alten Brautgewänder ausziehen und sie muss sich schmücken, weil der Bräutigam kommt bald, ist im Herzen der Kirche. Das dritte ist, wir sind offen für den Heiligen Geist, wir sind charismatisch. Wie ist das passiert? Also wir waren ganz marianisch am Anfang, sind wir immer noch, wir waren ganz im Herzen der Kirche, sind wir immer noch. Und dann lernen wir einen Typ kennen in Wien. Wir waren so die Anfangskirche, 10, 12, 14. Und dann, es war ein Zufall, aber beim Herrn sind die Zufälle immer so special. Und dann lernen wir auf der Straße einen Typen kennen, der hat einen Freund und mich hat er angesprochen. Und zwar in so einem gebrochenen Halbdeutsch. Er hat gesagt, hey you guys, wait a moment. Und dann sind wir stehen geblieben und es geht ja als ein Sammler, der ein Geld will. Und dann hat sich aber herausgestellt, der war ein junger Missionar und der musste Leute auf der Straße ansprechen, um ihnen von Jesus zu erzählen. Und dann haben wir erfahren, er kommt aus den Philippinen und wir haben uns gedacht, das ist womöglich irgendeine so eine Sekte oder so, also wir waren damals noch nicht so gebildet, ja. Und dann hat er uns in dem 5. Satz erklärt, er kommt aus einer großen philippinischen Familie und sein dritter Bruder ist katholischer Priester. Da haben wir uns gedacht, alles in Ordnung, sein dritter Bruder ist katholischer Priester. Und der hat uns erklärt, er ist bei einer Organisation, die heißt Jugend mit einer Mission und er macht seinen Jüngerschaftsoutreach in Wien. Da wollte er wissen, wer wir sind, er hat gesagt, ja, wir sind Christen, wir haben gelesen, er hat gesagt, oh, nice, I will come. Wir haben ihn gar nicht eingeladen, aber er hat gesagt, I will come. Gut, da wollte er genau wissen, wo wir uns treffen, dann haben wir ihm erklärt, Dienstag am Abend da und dort. Dann begann unser nächster Dienstag, die Gebetskreis 5 oder 6 waren schon da und dann haben wir gesagt, es könnte sein, dass ein bisschen ein schräger Typ heute Abend kommt. Ja, wir kennen ihn nicht wirklich, wir wissen nur, sein dritter Bruder ist Priester, also zustimmen kann die Sache nicht werden, aber er ist sehr gesprächig und er ist sehr extrovertiert und ist ein Missionar und so ein bisschen strange. Den anderen haben gesagt, ja, wird schon alles gut, dem kann nichts passieren. Gut, der Typ kam tatsächlich, wir saßen im Kreis wie immer, jeder hatte einen fetten Rosenkranz in der Hand, er nicht, weil nicht gewusst hat, was passiert. Und wir konnten nicht frei beten. Ja? Also meine Aufgabe war es am Anfang, das Kreuzzeichen zu machen. Und dann habe ich immer gesagt am Anfang, wir beten für den Frieden in der Welt. Mehr freies Gebet war nicht möglich, weil die Mutter Gottes erscheint im Medjugorje als Königin des Friedens. Gut, dann haben wir so angefangen, er saß da mittendrin, im Namen des Vaters, alle mit und des Sohnes, also alle mitgebetet und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Wir haben gesagt, wir beten diesen Rosenkranz heute wieder für den Frieden in der Welt. Und er, oh, Halleluja, Amen. Die anderen 6 oder 7 haben mich angeschaut und ich bin rot geworden. So peinlich, wenn wir da eingeladen haben. Aber er blieb bis zum Schluss. Er aß auch von den Wurstsemmel, die gar nicht für ihn vorgesehen waren. Und er hat uns zum Schluss feierlich erklärt, es hat ihn irrsinnig gedauert, er kommt nächste Woche wieder. Eine weitere Wurstsemmel. Und dann war nächste Woche das gleiche Spiel, wieder Frieden in der Welt. Und er, oh, it's so good to pray for the freedom in the Welt. Und Halleluja. Und wenn der Typ 10 Mal kommt oder 15 Mal kommt, beim 20. Mal haben alle anderen zumindest schon trinken. Das ging so langsam. Der war so hart. Und dann hat es irgendwann, wir waren 15 schon, 20, wir haben ihn mitgenommen nach Medjugorje natürlich. Er hat dann angefangen, mit uns immer besser in der Rosenkranz zu gehen. Aber das blieb, dieses bisschen lustige, extrovertierte, charismatische, dieses Amen und Halleluja.
Halleluja und so. Das sind wir Österreicher 5-mal so groß und da waren 1000 Leute, immer am letzten Sonntag des Monats. Vorne war ein Priester, der war ziemlich cool, ich kannte bis dahin nur Priester Nikolae, der hat so ein offenes, leichtes Hemd gehabt, der ging ja spazieren, der hat ganz locker geredet, nicht so wie die Priester, die ich kannte. Dann begann Lobpreis, ja, 1000, da waren noch so viele alte drin, die summen so, die alten Schachteln und so. Das war alles neu für uns. Wir waren in der vorletzten Reihe, wir waren 10 beim ersten Mal. Und dann kam dieser Aufruf zur Lebensübergabe, ja, also nach der Predigt und jetzt kommt der Vorgeist, ich hatte für Jesus und dann haben wir geschaut, wir waren schon oft in der Messe, das haben wir noch nie erlebt, ja. Dann gab es tatsächlich einige Wackere, die kamen nach vorne, dann kamen die Gebetsteams, haben die Hände, manche haben geweint, sind wieder zurückgegangen, wir sind hinten raus und gesagt, das ist viel zu steil für uns, ja, nie, sicher nicht. Ein Monat später sind wir wieder gefahren und nach 6 oder 7 Mal plötzlich der Erste aus unserer Mitte, ohne dass es vorangekündigt hat, kam auch nach vorne. Wir, oh nein, der Erste geht nach vorne, ja, wird jetzt Jesus. Wir müssen genau beobachten, was mit ihm passiert und ob was anders wird und so. Gut, also der Erste, Jesus sein Leben kam zurück und wir haben die nächsten 4 Wochen festgestellt, der Typ ist irgendwie noch relaxter, noch besser drauf, noch mehr Fülle in seinem Leben. 1 Monat später 5 weitere nach vorne gekommen, bis die ganze Anfangslinie, wir waren 40 oder 50, Jesus ihr Leben übergeben, neue Dimension. Dann sagt dieser Typ, hey you guys, that's only the beginning. Ja, Taufe im Heiligen Geist, Sprachengebet, oh no, ist das, was wir schon gehört haben, dieses la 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 la, ja, das bitte nicht an mich sagen. Wir sind Österreicher, wir sind irgendwelche Asiaten und so. Also wenn jemand probiert, alle Erinnerungen gleich auf den Tisch zu werfen, na gut, um das Ganze jetzt abzuschließen, oder kurz zu machen, nach einigen Wochen haben die ersten von uns angefangen, in Sprachen zu reden. Und dann kamen die ganzen Charismen, und dann wurden unsere Gebetsveranstaltungen immer schöner. Dann gab es Lobpreis, dann kam Freiheit, dann wurden die Charismen ausgeübt. Also das 3. Standbein, was wir haben, ist charismatisch. Und das 4. Standbein, was wir haben, da muss ich kurz eine Geschichte erzählen. Wir waren dann 60 oder 70, wir haben uns jede Woche getroffen, wir haben uns jeden Tag in der Früh getroffen. Die Kapuziner in Wien haben gejubelt. Die haben bei der Frühmesse vor uns 3 alte Frauen gehabt. Und mit uns haben sie in der Früh 70 junge Leute gehabt. Rosenkranz, Messe, Rosenkranz, Kaffee, ich glaube, das hat auch die Kapuziner, wir haben da voll mitgecasht. Dann sind wir auf die Uni und dann sind wir alle 3 Wochen mit 4, 5, 6 Autos immer nach Medjugorje gefahren. 5 Neubekehrte, 20 alte Hasen, volles Programm mit denen und wir sind immer größer. Da waren wir 60 oder 70 und dann haben die ersten Leute gesagt, jetzt beten wir 3 Jahre. Wir beten Rosenkranz, wir gehen in die Messe, wir singen, Lobpreis. Wir brauchen irgendeine, Französisch sagt man, eine Formation, wir brauchen eine Ausbildung, wir brauchen Nahrung, wir brauchen eine Zurüstung. Wir wissen nicht, so viel habe ich schon kapiert auf der theologischen Uni, kriegst nicht das, was wir wollen. Entschuldigung, ich habe selber Theologie studiert, ja. Aber wir haben nicht gewusst, wo kriegen wir die Nahrung her. Und dann hat jemand gesagt, wir haben jetzt in Wien einen ganz neuen, jungen Weihbischof, der heißt Schönborn, das war damals 93, der kommt aus Fribourg, der kommt aus der charismatischen Ecke, der ist gut vernetzt, zu dem werden wir gehen. Der wird uns einen guten Tipp geben. Super Idee, dann haben wir so ausgewählt, wer geht, also wir 3 waren die Gesamt, ich war dabei, sind hingekommen, wo ist gerade der Weihbischof und so, wir sind eine große Jugendgebet, 70 junge Leute, wir kommen aus Medjugorje, wir sind ein bisschen charismatisch verlangt, wir hätten so eine Sehnsucht nach Nahrung und Ausbildung. Dann hat er gesagt, freue mich sehr, dass es euch gibt. Ja, ich habe für euch genau die richtige Lösung. Und ich gesagt, einer meiner besten Freunde ist Protestant, er heißt Bruce Glure, er leitet Jugend mit einer Mission. Dort schicke ich euch hin und ihr macht 2 Jahre eine Ausbildung in Jüngerschaft und Leidenschaft. Wir haben gesagt, stopp, Sie haben irgendwas am Sehen falsch verstanden. Wir sind eine urkatholische Gruppe, wir sind marianisch und wir brauchen gute katholische Nahrung, okay? Er hat gesagt, ihr habt mich total richtig verstanden, ich schicke euch zu einem protestantischen Leiter und er gibt euch eine Ausbildung in Jüngerschaft und Leidenschaft. Das war so ein mutiger, aber so ein prophetischer Schritt. Der Mann hat so eine Weite. Und das ist das 4. Standbein unserer Gemeinschaft. Ich sage jetzt nicht ökumenisch, sondern ich sage es noch ein bisschen weiter und in Englisch klingt es wieder mal besser. Und das heißt Arms Wide Open. Das ist das 4. Standbein unserer Gemeinschaft. Arms Wide Open. Wir haben bis eine Gefahr, dass wir auch viel zu eng denken. Wenn wir andere Christen kennenlernen, dann ist oft die erste Frage, von wo kommt ihr, aus welcher Ecke, aus welcher Gruppe? Dann tun wir gerne Schubladen aufmachen und sagen, okay, das ist eher konservativ, Ubuntu, das ist eher liberaler, das ist eher so lustiger, oder das ist, was ich nicht, vorkonziliar oder hinterkonziliar, und dann tun wir Schublade zuhauen, einen Stempel drauf und so. Arms wide open heißt, hey, lasst uns gemeinsam vor den Thron Gottes kommen. Ich habe in den letzten vielen Jahren
so viele coole Männer und Frauen kennengelernt. Protestanten, Pfingstler, Freie, Evangelikale, Baptisten, Methodisten, alles Mögliche. Und wisst ihr, was das Besondere ist? Wir lieben denselben Jesus. Wir singen sogar dieselben Lieder. Wir mit den meisten üben wir dieselben Charismen aus. Und niemand hat ein Schild da oben stehen, Katholik, Protestant, sondern Brothers and Sisters. Und der Schlüssel ist ganz oft Friendship. Das ist ganz oft der Schlüssel. 2, 3 Dinge, und dann bin ich beim Ende, sonst fangen die zwei zum Schwitzen an. 2, 3 Dinge, die für unsere Gemeinschaft wichtig sind. Jüngerschaft, habe ich euch schon gesagt, wir haben in Salzburg ein riesiges Jüngerschaftsprogramm laufen. Die war dort, deren Tochter war dort und, wo wir junge Leute ausbilden wollen, 9 Monate in Jüngerschaft. Man kann bei uns viele Module machen zum Thema Leidenschaft. Warum machen wir das Ganze? Und jetzt bräuchte ich ein bisschen mehr Zeit, aber ich mache es in 2, 3 Sätzen und einige von euch können mir folgen. Weil wir glauben, dass diese Tage, in denen wir leben, ganz, ganz besonders sind. Weil wir glauben, dass der Herr in diesen Tagen etwas ganz Neues schenkt. Und ich bin davon überzeugt, aber nicht nur ich, sondern viele andere auch, dass wir ganz am Anfang einer Zeit stehen, wo eine große Ernte kommen wird. Wo der Herr eine große Erweckung schenken wird. Jetzt in diese Türe, die wir erleben, wird der Herr eine große Erweckung schenken. Und was wird passieren, wenn Menschen sich anfangen zu bekehren? Das muss der Herr machen, das können wir nicht machen. Wenn Menschen anfangen, sich zu bekehren. In der muslimischen Welt erleben wir gerade etwas unglaublich Spektakuläres. Wir wissen, dass Hunderttausende und Millionen von Muslimen in diesen Tagen Jesus begegnen in Träumen und Visionen. Dass sie sich taufen lassen und oft mit ihrer Taufe schon zu Märtyrern werden. Es gibt diese Prophetie aus Jesaja 64,1, glaube ich, oder 65,1, wo es heißt, das Volk, das mich nie suchte, von ihm werde ich mich finden lassen. Damit möchte ich nur sagen, dem Herrn ist alles möglich, alles. Der Herr kann über Nacht seinen Geist ausgießen und wir werden morgen auf den Plätzen, in den Straßen, in den U-Bahnen, in den Straßenbahnen, in den Schulen, auf den Universitäten, in unseren Arbeitsplätzen, werden wir Menschen stehen haben, die sagen werden, was muss ich tun, um gerettet zu werden? Was muss ich tun, um gerettet zu werden? Und bei aller Hochachtung, unsere Pfarrer werden total überfordert sein. Wenn die anklingeln beim nächsten Pfarrhof und da kommt der Pfarrer raus oder der Diakon oder die Sekretärin und der sagt, helfen mal, also ich spreche jetzt für Österreicher, helfen mal, was muss ich tun, um gerettet zu werden? Dann wird er sagen, müssen wir anrufen in der Zentrale oder im Ordinariat, dann wird verschiedene Sektenreferat verbunden werden. Und deswegen müssen wir vor allem junge Menschen ausbilden im Bereich von Jüngerschaft und Leiterschaft, weil wir eine Generation vorbereiten müssen, die die Verantwortung übernimmt, das Feuer des Evangeliums weiterzutragen. Pfingstliche Happenings ist ein großes Thema von uns. Wir brauchen diese Orte, wir brauchen diese pfingstlichen Orte, wo wir Lobpreis machen, wo wir Jesus die Ehre geben, wo er einfach angebetet wird und geliebt wird, so wie in Bethanien. Bethanien war sein Ort, da ist er hingekommen. Der Herr ist